Horianik Leit. So, e kleeni Erinnerung für enk Männerbild. Jetzt kimmt bald der Valentinstag. Ja, da wollt ich enk eigentlich dran erinnern. Kleine Geschenkidee, weil ich handwerklich sehr begabt bin. Da hab ich mir gedacht, da weis ich enk e wenig drauf hin, was man tun kann. Aber bevor dass wir jetzt erst einmal zu arbeiten anfangen, wichtig, bevor dass man in irgendeiner Werkstatt oder Schupfen zwergeln anfangt, ist erst einmal e Schlickerl Bier. Ah, bei mir ist noch klar, e wenig en Dampf. So, dann packen wir's. Ah, wart noch. Dann packen wir's. So, da, da. Das Allerwichtigste, nemm ich da mal mit. Das Allerwichtigste ist erst einmal, was ganz wichtig ist, ganz, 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 ganz wichtig, man muss viel bohren. Viel, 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 viel muss man bohren. Ganz, ganz, ganz wichtig, man muss unbandig viel bohren. Dass das e sauberes Geschenk wird. Ganz viel muss man bohren. Und noch wichtiger, noch wichtiger, noch wichtiger, noch wichtiger, auf alle Fälle, auf alle Fälle, ganz viel schneiden. Ganz viel schneiden. Oh, leckt's mir am Arsch. Ganz viel schneiden, das ist ganz wichtig. Super, super, wirklich super, super, super. Einwandfrei, einwandfrei, wirklich einwandfrei. Was man auch nicht vergessen darf, das ist dann auch zusammen. Das A und O, das A und O, das A und O ist bei jedem Basteln viel Klebebandel, viel Klebebandel. Ganz gut runterreißen. Ich sag's euch, da müsst ihr aufpassen. Ganz gut runterreißen. Das Klebebandel. Unbandig wichtig. Dazu messen, messen, messen. Darfst auf gar keinen Fall vergessen. Weil wer nicht misst, hat verloren. Ja, weil sonst kann das alles in die Schaan gehen. Haut nicht hin dann mehr. Oh, oh, oh. Siehst du das? Wenn man sich vertut, nicht mehr mit der Maschine, mit keiner Maschine mehr, Feinarbeit, grad noch mit klein. So. Ganz wichtig. Ganz wichtig ist auch einmal zwischendurch ein wenig Pause. Es soll ein sauberes Geschenk werden. Ganz wichtig, man muss auch schauen, dass das alles im Wasser ist, ne? Weil wenn das nicht im Wasser ist, dann wird das Geschenk nix. Dann haut das nicht hin. Leit, doppelt halt besser. Leit, krieg ich's hin. Ja? So, dann mal wieder weiter. Na klar, muss man die ganze Chassis, muss man streichen. Streichen. Unbandig wichtig, darf man nicht vergessen. Alles, alles gehört meiner Meinung nach gestrichen. Darf man nicht vergessen. So, Bari. Bari, Bari, Bari. What? Oh, von da, wenn man sie hat. Eine Zang, eine Zang, eine Zang braucht man. Wenn man einen Scheiß gebaut hat, muss man alles, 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 alles mit der Zang wieder hinrichten. Muss man alles mit der Zang wieder hinrichten. Ja, wie gesagt, Name Klebbandel, sehr wichtig, sehr wichtig für meine Bastelidee. Pfennig, Pfennig, Pfennig und nochmal sicher und sicher. Bohren, bohren, bohren. Nochmals bohren. So. Bevor dass wir uns jetzt die Arbeit anschauen und ich dir einen Tipp geb für das wunderherrliche Valentinstagsgeschenk, liebe Männer, für enkere Frauen, braucht man noch mal einen Schluck, gell? Weil Pause ist wichtig. Weil ohne Pause Mag kein einziger Handwerker nimmer. So. Und was is jetzt worn? Was hammer jetzt bastelt? Eine Bierkette. Das is ein Valentinstagsgeschenk. Mei Idee. Ich find, jede Frau braucht a Bierketten. A Bierketten macht jede Frau attraktiv. Attraktiv wird da jede Frau. Und na klar is ja die Bierketten aa für den Mann vor allem individuell einsetzbar, ne? Hierichten kann man's nach Möpschengröße. Man kann's erweitern. Aa wenn jetzt die Frau aufs Kanapee geht und der Herr hat koi Bierchen, Bierkette, was braucht man? A kleines Zangerl, Kreuznadel, Zefix, Kreuznadel, Zefix, hab ich in meiner Schubfristasch geholt. A kleines Zangerl, schon kann die Frau den Herrn a Bierchen reichen. Bierkette individuell, wie gesagt, jetzt rechts und links dran, in der Mitte aber. Das is mei Idee zu einem sauberen Valentinstagsgeschenk, Männer. Und denkt dran, jede Frau wird viel attraktiver. Das war ein kleiner Tipp. Also, liebe Männer, auch liebe Frauen, denkt an ein Valentinstagsgeschenk, beschenkt euren Lieben. Der is nämlich bald. Kleine Bastelidee von mir. In diesem Sinne sag ich Prost. Aus meiner Hobbywerkstatt. Wünsch euch noch was. Pfiat eich. Ups, I love Surfer. Servus.